Stadion erstaunlich gut gefüllt. Die Fans halten ihrer Mannschaft die Treue und ich hoffe für die Zuschauer, dass die Mannschaft das auch belohnt, indem sie besonders gut spielt. Also das wird eine richtig packende Auseinandersetzung. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Ja, gut gespielt vom Verteidiger. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Oh, das ist eine Riesenmöglichkeit. Oh, das ist noch heiß, das ist noch heiß. Ein Eckstoß ganz früh in der Partie. Ja, den hat er, das haben wir gesehen, mit dem Kopf gar nicht richtig getroffen. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Und wieder mal Endstation beim Verteidiger. Mein lieber Mann, das sieht der Trainer gerne. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Die nächste souveräne Abwehraktion. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. So, gelb, damit ist er jetzt verwarnt und muss ab jetzt aufpassen. Ja, Foul, gelbe Karte, richtige Entscheidung. Oh, den hat er gehalten. Und wie, da war er mit den Fingerspitzen noch dran. Abgewehrt, aber das könnte noch was geben. Das müsste eine Ecke geben. Er hat den Ball erstmal per Kopf aus der Gefahrenzone befördert. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Nutzt er die Chance? Ja, klasse Abwehrarbeit. Gut. Ein anderer Torhüter hätte den Ball vielleicht nur abtropfen lassen. Er nicht. Tolle Parade. Ja, erstmal raus hinten mit dem Ding. Und da fehlt jetzt beim Passspiel die nötige Konzentration. Und er passt den Ball weit nach vorne. Und sie sind nicht nur als Einheit stark, sondern auch die Einzelspieler machen da hinten einen ganz souveränen Eindruck. Freistoß. Kann er die Möglichkeit nutzen? Weit nach vorne gepasst. Unglaublich, dass er an den Ball überhaupt noch rangekommen ist. Und mit solch langen Bällen kann man auch mal eine ganze Abwehr aushebeln. Gute Möglichkeit zum Flanken. Ah, wunderbar gesehen. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Und den Ball hat er ihm ja förmlich vom Fuß gestohlen. Alle Achtung! Ja, da haben sie sich den Ball gleich wieder zurückerobert. Wunderbarer Pass. So, jetzt hat er Platz. So, jetzt alles nach vorn. Die Flanke hätte ein bisschen schärfer kommen müssen, dann wäre es, glaube ich, schwieriger geworden. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. Ja, schön, wie er den Ball weiterleitet. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Tolle Flanke. Der passt perfekt. Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. Und haben sie blitzschnell von Abwehr auf Angriff umgeschaltet. Ja, da hatten wir uns eigentlich schon auf ein torloses Remis zur Pause geeinigt. Fast zumindest, aber auch nur fast. Ja, das ist das Ergebnis, wenn du als Abwehrspieler gut stehst. Gute Kopfballtechnik. Das hat er gut gesehen. Wunderbarer Pass. Ja, Zuschauer haben bislang erst einen Treffer gesehen. Spielstand also logischerweise 1:0 und damit geht's jetzt in die Halbzeitpause. Also kein Team konnte sich in den ersten 45 Minuten wirklich dominant behaupten. Fast neutralisiert haben sich diese beiden Mannschaften, also ein Leckerbissen für die Trainer. Die hoffen natürlich, dass sich eine Mannschaft jetzt durchsetzt in den zweiten 45 Minuten. Vielleicht ist es ja die ein oder andere schöne Einzelaktion. So, es geht weiter mit der Partie hinein in den zweiten Durchgang. Souverän gemacht. Da hat der Verteidiger einmal mehr sehr gut aufgepasst. Den Ball hat er nicht berührt, den Gegenspieler dafür umso mehr, also Freistoß. Die Mauer stand goldrichtig und mit dem Kopf bereinigt er die Situation. Deutliche Abseitsstellung hier. Müssen wir uns darüber unterhalten? Nein, das war abseits. Das konnte eigentlich so auch gar nicht funktionieren. Wunderschönes Tor. Ja, das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht. Was hatte der schon für Chancen heute? Hut ab vor dem Spieler, er hat nicht aufgegeben und jetzt hat er das Tor erzielt. Der Ball ist im Toraus, logische Folge, Abstoß. Ja, und mit viel Gefühl im gutes Stellungsspiel. Klasse, das Zuspiel und das über diese Distanz. Und der geht rein! Und der geht rein! Und das ist jetzt hier der Auslöser für den grenzenlosen Jubel auf den Tribünen. Erstklassig, ein fantastisches Tor. Hat sie keine Sekunde Zeit verschenkt. Gegenangriff, schnell und entschlossen durchgezogen. Mit den Fingerspitzen geklärt, aber die Situation ist noch nicht bereinigt. Das war ein richtiger Zuckerpass. Und jetzt musst du erst mal die Lücke finden. Wohin mit dem Ball? Aber guck mal, wie die stehen. Ganz souverän. Ja, der ist gut, der ist lang und der kommt an. Ja, der Abwehrspieler hat sich den Ball wieder erobert. Schön per Kopf weitergeleitet. Und damit öffnet er das Spiel. Achtung, genau in den Lauf. Ja, die Situation richtig eingeschätzt und zunächst mal die Gefahr bereinigt. Ah, da hat die Verteidigung aber geschlafen. Mein lieber Mann, da hat die Abwehr aber Glück gehabt. Der war schon auf und davon, aber auf Abseits entschieden. Und hier sieht man in der Wiederholung die Abseitsstellung noch mal ganz deutlich. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Und da sieht man, in der Mannschaft stimmt's. Solche Pässe, die schauen wir uns gerne an. Fantastisch, die Parade. Da muss er sich ganz, ganz lang machen. Sowas nennt man eine kompakte Abwehr. So, und jetzt machen sie das Spiel auf, ziehen die Partie in die Breite. Oh, da war auch ein bisschen Pech mit im Spiel. Das wäre fast der Ausgleich gewesen. Ja, ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Tja, klare Sache, logisch, Freistoß. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Technisch sauber sein Kopfballspiel. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. So, für den Rest des Spiels sollte er jetzt lieber ein bisschen aufpassen, denn bei der nächsten Verwarnung ist er draußen. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Die Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal einer. Und er kommt mit dem Ball an der Mauer nicht vorbei. Klasse Zuspiel, jetzt hat er Raum. Die Verteidigung spielt sehr diszipliniert. Und der Schiedsrichter erkennt auf Abseitsstellung. Und wenn wir jetzt noch mal in die Wiederholung hineinschauen, ja, korrekte Entscheidung. So, die Spieler wärmen sich am Rand des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Ja, das hat er gut eingeschätzt. Ja, hier ist noch nichts, aber auch gar nichts entschieden. Aber schau mal auf die Uhr. Es ist nicht mehr allzu lange zu spielen. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Während sich der andere Torhüter langweilt, macht er hier eine tolle Parade nach der anderen. Ohne ihn würde seine Mannschaft vermutlich nicht führen. Ja, für die Flanke bedankt er sich. Hat den Ball ganz souverän. Der Torhüter klärt hier erstmal. So, jetzt ist vorbei. 2:1 der Endstand. So, ich bedanke mich bei Ihnen zu Hause im Wohnzimmer für die Aufmerksamkeit. Und ich bedanke mich auch bei Sebastian Hellmann für seine Kommentare, für seine Analysen. Und ich, Tom Beyer, bedanke mich auch bei Ihnen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.